Aaaaah Und nun? Machen wir hier einfach weiter, scheiß auf Machen wir weiter, hm? Dann wär das halt ein bisschen länger und scheiß auf Was denn? Ich mach aber die Größe und schneid einfach alles vorne weg Nee, mach ihn nicht Ah, wie nehmen wir denn diesmal? Ah nein, ich will nicht den... Ich will mal... Nee, komm ich nicht mal Beach Wow Wir sollen zu viel grad, ne? Äh, Flower Cup Jawoll Star Cup Ways wird noch geil werden Star ist bestimmt einfach Sind ihr sicher? Ja, sind denn da für Level, die man hasst? Warte nicht Deswegen Oh, Bowser Was denn mit Bowser? Schubsfettsack, ey, ganz ehrlich Schubsfettsack Vor allem, Yoshi ist die ganze Zeit erster Ja, diese Fragezeichen Version sind auch nicht ganz die neuesten Wie, die Fragezeichen Version? Ja, das ist immer so in Klammern das Fragezeichen Ich weiß ja gar nicht, was das bedeutet, ey Okay Ja, es kann bedeuten, dass es keine Ahnung für ne Version ist, oder weiß ich doch nicht für ne Version Ausrufezeichen sind das Ja Irgendwelche komischen schwulen Satzzeichen Und Eier Ja, und Eier Fick dich, Yoshi, ganz ehrlich Mario, lieb mich, Mario Mario, komm schon Komm, Bumsi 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 Achja Ja, geil, tschüss Tschüss Ich hab tot erstmal überholt Gar nicht, weil jetzt schon in diesem Level ein Leben Oh ja, Donkey, geh mal aus dem Weg Hast du vorhin auch schon geschafft Ach, wie sind du eigentlich Peach? Habt er gesagt? Ich hab jetzt es Okay, ich verliere kein Leben Weil einfach Peach, jetzt Mach ich Bock hab Da wollte ich doch Todd Wechsel jetzt mal Ja Ja Du ja Und vor war ich vierter Ja, toll Jetzt musst du nur den ersten halten Ja, wie eh nicht Ja, ram mich mal auch gleich Oh, Yoshi Yoshi Lass uns da vorbei einfach, tschüss Ich stehe aber nicht auf dich Hast du grad ernsthaft in dieser Kurve gebremst? Wer? Geil Wettgeil Wettgeil, wenn ich jetzt immer geberührt werde Dreh ich mich sofort Ja, weil du keine Münzen hast Ich finde das immer zu geil wie dem über die alten Springen Ob die gar nicht da wären Ja, oh, war das knapp eben Ja, Mario, spring du da mal rüber, ist klar Süß joshi Tschüss Mario Hey, hast du grad auf mich geschossen? Nein, ich hab Mario angeballert du holzkopf Weil der Panzer eben bei mir angeflogen kam Und dann hast du mich eben noch gerammt Und jetzt bin ich weiter Ganz ernsthaft Centros, was soll der kack? Was denn? Ich hab nichts gemacht eben Hast mich zuletzt noch gerammt Nein, hab ich nicht Ich hab wirklich nichts gemacht Weil du da in der Kurve fest sahst Ich hab dich aber nicht gerammt Gott, Gott, ne? Ja, weil du hier in dieser Kurve fest gehapert hast Ich hab mich in der Kurve fest gehapert So wie du grad laberst Du bist gebremster, ne? Mann, Bowser, du verdammter Wichser Jetzt bin ich fünfter Sechster, danke du Arschfleisch Ja, schöne Scheiße Wir kommen weiter Ja, toll, aber Für mich lohnt sich das nicht Da hat der Bastard mich einfach weggekickt eben Und ich bin natürlich runtergefallen Ich krieg das Kotzen Ich bin froh, dass wir das nur einmal spielen müssen gerade Ja, schön Ja, steht schon wieder erster? Wie immer Na gut, du hast jetzt ein Leben verloren, ne? Bowser ist doch eben reingekommen als erstes Was? Bowser ist eben als erstes ins Ziel gekommen Doch, Yoshi Mhm Was ist das denn? Früher war das echt komisch Tschüss Mario Ja Ja, Yoshi Verpiss dich, du Missgeburt Auf mich zu kicken immer Küst mir auf den Sack Boah, die beiden als erstes, Alter Ich raste hier grad voll aus Meine Fresse, ich drehe hier grad voll am Rad Ja Am Zahnrad Am Zahnrad Donkey Kong, du verdammte Missgeburt Jetzt bin ich 8 da wegen dem Ich fahre nötig Ich fahre nötig, Bowser Einmal von deinen Kugeln in meinen Arsch, Alter Deine Ahnung, Bolt, kannst du anders hinpacken Ich fahre nötig, du kannst du nicht weg, rammt, gar nix Kannst du gar kein weg, rammt dich einfach so zur Seite Ohne dass du vorhin hinkriegt, doch vorbeizukommen Kannst du gar kein weg, rammt Doch, die anderen, ja Hä? Muss ich nicht verstehen, egal Sein Der ist grad ein Stück nach hinten gefahren Okay Meine Fresse, ey Wenn ich schon wieder so spät reinkomme Vor allem dann fahren die an den Mauer, wo ich vorhin versuche ich Ist klar Ja, ist klar, ich fahre noch ins Wasser rein Dankeschön, jetzt bin ich auch noch 6 da gleich Alter, sogar noch 4 da Einfach mal auf die Grasfläche gefahren und da rumgezogen Griftet Cheatet Cheatet doch Scheiße Gut, dass ich das noch geschafft hab Cheater Aber wie spät Du scheitest doch Als 4 da reinkommen bist Bin ich doch 8 Sekundenunterschied fast Wo bin ich? Bin ich jetzt immer noch Ja